Was haben wir da? Ja, was is denn das da? Gold. Das gehört doch in mei Taschen. Unmöglich. Unmögliche Schlösser. Das kannt ich mir jetzt aber beibringen lassen, gell? Ich bräucht grad noch einen Lehrer dafür. Das Problem is, der Lehrer is in Praga. Ob das vielleicht eine Rune? Geht das wieder los, gell? Die Suche nach einer Rune. Goldpokal. Hey. Was is das? Schmuck. Nimm her mit. Ja, ich seh schon. Bei den Assassinen zu klauen, das lohnt sich. Ein Teleportstein. Wo werd denn der wieder sei? Wasserbecken. Oh. Da haben sie auf jeden Fall einen Brunnen. Wer is das? Eine Rune. Wo werd die Rune sei? Moment. Kampa. Oh, der wichtig. Hast du Arbeit für mich? Arbeit? Die verdammten Nomaden treiben sich hier überall rum. Ich zahle dir ein Kopfgeld für jeden Nomadenführer, den du erwischst. Wenn du das unter Arbeit verstehst, dann habe ich Arbeit für dich. Wer steht auf deiner Liste? Shakyor der Löwe. Er hat Lago überfallen. Hurit, er überfällt mit seinen Leuten die Oasen im Süden. Und Jespas, er lauert an den Wegen und überfällt Reisende. Jetzt muss ich wieder auf Kopfgeldjagd. Scheiße. Eigentlich such ich ja eine Rune. Kumpel, hast du keine? Die wird wahrscheinlich irgendwo da rumliegen. Also höchstwahrscheinlich. Die Frage is, wo? Eine Rune. Eusebio. Oh. Gold. Oh Gott. Ich glaub, das geht schon mal schlecht los, ha? Bleib stehen, du Feigling. Nein. Wir können Freunde sei. Wir müssen nicht unbedingt kämpfen. Ich wollt mir das Gold grad ausleihen. Oh Gott. Dieser Eusebio. Der kennt mich doch nicht mal. Ich hab gute Seiten aa. Ich hab nicht nur schlechte Seiten. Wo is er denn? Vielleicht muss ich da ein bissel Magie anwenden, ha? Vergessen. Man weiß ja nie. Dann vergisst er vielleicht meine Schandtaten. Freunde, ich kann euch helfen. Du entkommst mir nicht. Pass auf. Warte einmal. Ich wollt nur ein bissel zaubern. Und er muss gleich zuschlagen. Bleib stehen, du Feigling. Ja gut. Ich glaub, das hilft mir nicht, ha? Eben auf die Tour. Hoi, hoi, ein Fechtmeister. Auf jeden Fall war's das mit dir, Kumpel. Er lebt noch. Umbringe du ich net, gell? Oh Mann, ich hab e Problem. Ja, schau dir mal das an da. Wow. Ja, sin die alle sauer, oder nur die eine? Grad die eine, gell? Luca. Willkommen in Ben-Erai. Du bist bestimmt nicht gekommen, um dir den Buckel krumm zu schuften, richtig? Na ja. Mann, diese Stadt ist eine Schatztruhe, aber ebenso gut bewacht. Wenn du ein bisschen über Gold quatschen willst, dann bring welches mit. Reden wir ein bisschen. Gut, pass auf. Es gibt drei Wege, an das Gold zu kommen. Entweder du schwingst die Hacke, du legst dich mit dem ganzen Ort an, oder du machst es leise. Was genau meinst du mit leise? Du musst ein geschickter Mann sein. Am besten wartest du, bis alle schlafen. Ich kann dir zeigen, wie du an die Truhen rankommst, aber das kostet dich was. Bring mir was über das Diebeshandwerk bei. Diebeskunst. Ja, scheiße. Jetzt hätt ich gemeint, er kann mir vielleicht beibringen, große Kisten zu öffnen. Also unmögliche Kisten. Verdammt, ich brauch eine Rune. Damit ich da gleich wieder zurückkomm, gell? Da bist du dir ganz sicher? Ich habe lange auf diesen Goldbrocken. Wo schauen wir die so? Es liegt auf jeden Fall überall Gold rum. Du solltest sehr vorsichtig sein. Oh Gott, wo ist die Rune? Das kann ich nur hoffen. Die haben sie jedes Mal versteckt, gell? Verschwinde! Hey! Was ist denn das für ein Ton, ha? Alter. Da herrschen scheinbar raue Sitten, ha? Bei den Assassinen. Ja, sag mal. Die mingen wohl keine Fremden, ha? Schaut so aus. Eine Rune. Wo ist die Rune? Was haben die? Einen Elitekrieger. Oh. Keine Rune da. Warte mal. Ja, da hammer's doch, seht das? Vor der Nosen. Sehr gut. Jetzt hammer auf jeden Fall die Rune für Ben-Erai, oder? Mann schon. Ben-Erai. Und bisher hammer grad Kopfgeldmissionen. Wir werden jetzt aber nach Braga zurückfliegen. Was ist denn Ben-Erai? Das da. Okay. Auf geht's nach Braga. Sag das. Ich muss nämlich zu Diego. Ich glaub, es bricht die Nacht da, ha? Moment einmal. Da war Diego. Bring mir was über das Diebeshandwerk bei. Jetzt lerne unmögliche Schlösser zu knacken. Bring mir bei, unmögliche Schlösser zu knacken. Diese Schlösser sind doppelt und dreifach gesichert. Du musst dich ganz vorsichtig mit dem Dietrich an die richtige Stelle des Schlosses tasten. Dann kannst du mit einem schnellen Ruck das Schloss öffnen. Aber pass auf, es hört sich leichter an, als es ist. Etwas. Lernpunkte, zwei Stück noch. Diebeskunst. Sag das. Nur weiter so. Alles verschwendet. Diebeskunst liegt bei 22. Net besonders hoch. Na halt, da sin mer. 62. Meine Schmiedekunst ist bei 22. Oh, die brauch ich net. Pass auf, meine Talente. Bei Alchemie kann ich gar nix, gell? Außer das da. Heiltränke brauen. Das kann ich noch. Vielleicht sollt ich das irgendwann noch ausbauen, ha? Jetzt ist natürlich die Frage, wo sind denn diese unmöglichen Kisten? Zum Knacken, mein ich. Will ich nichts wissen. Jetzt hammer zuletzt erst eine gehabt, gell? Aber ich weiß nimmer, wo die ist. Ja, scheiße. Wo waren die? Ja, wart einmal. Jetzt fallt mir so auf die Schnelle ka Ton ei. Und deswegen fliegen wir nach Kaptun. Hoi. Zeig das. Aus der Wüste rein in die Wälder. Und zwar war doch da unten eine Kiste. Also da unten, wo wir die Drachen erschlagen haben. Und wenn ich mich recht erinnert, haben wir die nicht öffnen können. Da gibt's aber noch mehrere Kisten, gell? Die haben wir alle liegen lassen müssen. Wie kommen wir denn da runter? Ja, pass auf, das hab ich gleich. Das machen wir kurz und schmerzlos. Wobei, das ist ein bissel weiter. Da spring ich runter. Oh. Ein bissel Schaden gekommen. Ja, pass auf. Da war nämlich eine Kiste. Die hab ich nicht aufgekriegt. Große Truhe, die war's. Jetzt bin ich gespannt, was drin ist. Zeig das. Wobei? 297 Gold. Geht schon. Hätt ich gemeint, das ist der gleiche Scheiß drin, wie in die kleinen Kisten. So, jetzt muss ich mal kurz nachdenken, wo wir noch solche Kisten haben. Große Kisten. Eine gute Frage, gell? Wir sind zumindest einigen schon begegnet. Vanguard. Die mein ich, haben keine gehabt. Ja, warte mal, Gotha. Direkt das Gotha. In Gotha hätt man ja eigentlich diesen Dämonen bekämpfen sollen. Aber durch einen Bug oder so ist der natürlich runtergekommen. Und dann haben die Orks auf den Typen eingeprügelt. Halt! Irgendwer bringt unsere Leute um! Weißt du etwas darüber? Nein. Wir beobachten dich. Ja, was möchtest denn du, ha? Bin der Held des Spiels. Mach mich bloß nicht von der Seite noch. Einen Scheitel kann ich keinen ziehen. Der hat nämlich keine Haar am Kopf. Hier, pass auf. Da war nämlich irgendwo eine Kiste. Wenn ich mich recht erinnert. Ja, was ist denn das da? Das schon. Schwere Truhe. Was is die da? Weißt du eigentlich, was das für eine Plackerei ist, eine ganze Stadt wieder aufzubauen? Zu schwer. Zeig mir deine Ware. Was hat denn der? Dietriche. Eine Spitzhacke. Nimm ich mit. Zeig das. Meine Spitzhacken. Die kannt ich aa noch zusammensuche, gell? Schwere Truhe. War das alles? Jetzt hätt ich gemeint, da war ebenfalls eine unmögliche Truhe. Scheinbar net. Da war, seht das? Hab ich doch recht gehabt. 421 Gold, jawohl. Es is zwar scheinbar der gleiche Scheiß drin, aber mehr Gold. Jetzt muss ich allerdings noch e paar Spitzhacken auftreiben. Und wenn ich mich recht erinnert, brauch ich Hämmer. So, pass mol auf. Jetzt fliegen mer deswegen. Wo fliegen mer hin? Faring. Hier fliegen mer nach Faring.